Ja, moin Leute. Hier haben wir ein Klappzahlen-Radiowecker von Sanyo. Das Modell heißt genau RM 5320. Vielleicht kann man das erkennen. Und ja, generell funktioniert das Gerät schon länger. Es macht jetzt nur leider wieder so Knackgeräusche, also dieser 50 Hertz Synchronmotor, der macht so ein bisschen Schwierigkeiten. Und ich hatte ihn vor ein paar Jahren schon mal mit Isopropanol eingelegt. Danach lief er jetzt eine ganze Zeit, also 2 Jahre schätze ich schon. Ja, dann kam dieses Knacken wieder. Ich habe es dann nochmal mit Isopropanol probiert, mit wenig Erfolg. Nun habe ich gelesen, dass angeblich Nähmaschinenöl, also oder Feinmechaniköl, wie sich es genau nennt, helfen könnte. Da habe ich den Motor jetzt nun eingelegt über Nacht und werde das jetzt einfach mal testen, ob das nun was gebracht hat. Jetzt kann er erstmal ein bisschen abtropfen hier und ja, später geht es dann weiter beim Zusammenbau. Der Motor ist jetzt vom überschüssigen Öl befreit, denke ich. Also man muss sich hier schon Zeit lassen, dass das entsprechend rausläuft hier und ab und zu mal ein bisschen kippen und in alle Richtungen drehen, dass es halt rausläuft, das Überschüssige. Jetzt fummeln wir ihn mal wieder rein. Das ist, glaube ich, ein bisschen tricky. Aber was rausgeht, muss hier auch wieder reingehen, theoretisch. So, hier ist das Zahnrad. So, das Zahnrad sitzt. Jetzt kommt diese Abdeckung hier noch oben drauf. Das war oben. Ob es wichtig ist, weiß ich nicht, aber ich habe es wohl markiert. So. Kleine Mutterns. Eine Mutter oben. So, das ist jetzt ein bisschen fummelig. Muss ich mal schauen, wie ich hier die verflixte Mutter rankomme. Das ist jetzt ziemlich blöd. Wahrscheinlich hätte ich noch ein bisschen mehr demontieren müssen. Na, ich schau mal, vielleicht geht's. Okay. So, ich glaube, man hat nicht viel gesehen. Ich die Kamera noch mal eben
Ups, hier rauf. Da sind ja diese beiden Muttern. Einmal, zweimal da hinten. Ist fummelig, aber ist alles machbar. So. Kamera ist gerade ein bisschen instabil. So, okay. Okidoki. Das hier noch ein bisschen da rein in die Führung. Dann haben wir ein paar Schräubchen. Ach, die eine sitzt ganz unten. Gut, dass der Schraubendreher nicht magnetisch ist. Der aber schon. So, dann noch eine dritte, die kommt. Ja, wo kommt sie denn wohl hin? Ich bin jetzt gerade etwas überfragt. Ach, da vorne, okay. Die kommt hier hin. So, jetzt kann ich ja noch mal kurz das Gerät von innen zeigen, wie es so im zusammengebauten Zustand aussehen sollte. Wie man sieht, ist das Gerät in einem recht ordentlichen Zustand. Kaum Oxidationsgeschichten hier zu sehen. So, jetzt okay, kommt der Deckel. Eben die Anschlüsse für externe Lautsprecher wieder reinklemmen. So. Das sieht gut aus. So, dann haben wir noch 1, 2, 3, 4 Schrauben. Ne, 5 müssten wir haben. Wo ist da Nummer 5? Okay. Also 1, 2, 3, 4, 5. So, Gerät ist zusammen. Okay.
schaut das Schmuckstück von vorne aus. So, dann geben wir mal ein bisschen Saft drauf hier. Gucken, was passiert. Teilweise brauchen die Geräte je nach Motorzustand etwas länger, bis sie überhaupt anfangen zu laufen. Ja, so, es hat jetzt doch 2 Minuten ungefähr gedauert, bis die Minuten mal umgesprungen sind. Die 7 kommt dann auch gleich da. Ja, die Uhr funktioniert, im Moment auch lautlos. Ich werde jetzt das Ganze in Betrieb nehmen und ja, mal so 3 Wochen testen, ob es dann immer noch okay ist, und dann werde ich das Resultat dann auch noch mal als Video ja, dokumentieren. Dann. Der Wecker ist jetzt seit ungefähr 3 Wochen in Betrieb und ja, ich muss sagen, die Reinigung mit dem Nähmaschinenöl war absolut erfolgreich. Also die Uhr macht jetzt außer beim Umklappen natürlich in keinster Weise irgendwelche Laufgeräusche. Also ist definitiv viel besser als vorher. Und ja, das kann ich nur weiterempfehlen. Wer da Probleme hat, kann das gerne so machen. Und ja, ob das jetzt ewig hält oder nur ein Jahr oder 6 Monate, keine Ahnung. Aber ich denke schon, dass es eine Weile halten wird, und wenn man die Prozedur gelegentlich mal machen muss, ist ist jetzt kein Weltuntergang, würde ich behaupten. Ja, wie gesagt, das Gerät ist für mich ideal, hat alle Funktionen, die ich brauche. Ich kann es nochmal kurz erklären hier. Also hier ist Ein- und Ausschalter, Radio oder Auto halt entsprechende Wegfunktionen aktiviert, die ich dann hier stelle ich dann die Wegzeit ein, dann müsste er gleich irgendwann anspringen. So. Ja, wer jetzt nicht mit Radio geweckt werden möchte, kann natürlich auch diesen Summton wählen. Also da wird garantiert jeder von wach. So. Also ich empfinde den Ton nicht als sehr angenehm. Ja, AM, FM, gut, Mittelwelle ist eher uninteressant geworden, da ja alle Sender quasi oder fast alle abgeschaltet sind. Lautstärke, wie gesagt, hier normale Uhrzeit und Wegzeit. Das ist noch ein Sleep Timer. Da kann man dann bis 3 Stunden sich ja, mit Musik noch berieseln lassen. Ja, hier oben die wichtigste Taste für mich zumindest. Das ist die Wegwiederholung. Das sind, glaube ich, 9 Minuten. Dann ja, dann weckt er dann halt nochmal, und dann muss man hier halt oben raufdrücken. Ja, genau. Wie gesagt, ein sehr schönes Gerät, und er läuft jetzt wieder wie am ersten Tag quasi. Dann vielen Dank fürs Zuschauen. Ciao.